ist eine dieser bewegenden Comeback-Geschichten. Knieverletzung Anfang Jänner, ein Karriereende steht im Raum. Bei seinem Comeback erkämpft der Routinier hier links in einem dramatischen Finish Silber vor seinen deutschen Konkurrenten Kircheisen und Frenzel. Ja, ein Traum nicht. Ich meine, eben noch einmal gesagt, vor die 6 Wochen, wo ich verletzt daheim gegangen bin und eigentlich gesagt habe, jetzt höre ich auf. Und dann passiert da sowas, also das, da kann man schon sehr dankbar sein. Der älteste WM-Medaillengewinner in der Kombination überrascht schon auf der Schanze alle mit der Tageshöchstweite von 106 Metern und liegt auf Position 2. Stecher verlässt sich auf seine Sprintstärke und hat das nötige Zentimeterglück. Einzig der dominierende Mann der letzten Jahre, Lamy Chapuis, ist an diesem Tag noch besser. So was Kitschiges habe ich schon lange nicht mehr gesehen. Aber ich bin froh drüber und war einfach, glaube ich, bis zum Schluss ein lässiges Rennen. Extrem spannend. Ich muss zuerst denken, ich bin Vierter, aber es ist Gott sei Dank zu meinen Gunsten ausgegangen. Bieler, Gruber und Denifl landen auf den Plätzen 8, 13 und 20. Für die zweite österreichische WM-Medaille in Val di Fiemme hat heute Jacqueline Seifritzberger gesorgt. Im Damenskispringen holte sie Bronze und feierte damit den bisher größten Erfolg ihrer Karriere. Ihre Teamkolleginnen und ihre Familie freuen sich mit der Oberösterreicherin. Seifritzberger springt mit Weiten von 194,5 Metern sicher zu Bronze und das mit Knieproblemen, die eine Telemark-Landung unmöglich machen. Vorsprung auf Platz 4, 8 Punkte. Ich kann es eigentlich gerade gar nicht glauben, es war ein super Gefühl und ja, es ist einfach das aufgegangen, was ich mir gewünscht habe und ja, jetzt stehe ich da, super einfach. Neben Seifritzberger darf sich auch die erst 15-jährige Chiara Hölzl freuen. Die Salzburgerin landet auf dem sensationellen 9. Platz. Unerreichbar sind die neue Weltmeisterin Sarah Hendrickson und die Japanerin Takanashi mit letztlich 16 und 14 Punkten Vorsprung auf Seifritzberger.